Ja, und willkommen zurück bei Pro Evolution Soccer. So, wir sind schon bei Spieltag Nummer 33. Jetzt muss ich mal schauen, wie viele Spiele wir noch haben. Im April haben wir noch drei jetzt. Jetzt haben wir noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Sechs Spiele noch. Und dann ist die Saison vorbei. Ja gut, dann haben wir noch ein paar Trainingsspiele, drei Stück, glaub ich. Genau. Ja, also wir nähern uns dem Ende der Saison. Unser Ziel ist ja, in die Europa League zu kommen. Da haben wir bis jetzt 5 Punkte Vorsprung vor Everton. Champions League werden wir wahrscheinlich nimmer erreichen. Das ist schon zu groß, der Vorsprung. 15 Punkte. Wird ganz schwer. So, jetzt spielen wir auf jeden Fall gegen die Hotspurs. Und die sind unter die ersten vier. Und könnten vielleicht auch noch um einen Titel mitspielen. So, ich glaube mal, wir spielen in Rot, dann kennen wir es besser auseinander. So, Oscar, der ist wieder nicht fit. Was ist mit dem anderen? Der ist gesperrt. Ja, dann haben wir schon mal ein kleines Problem. Dann haben wir vielleicht den einen, der wird fit. Der spielt aber defensiv. Weiter zurück tun wir den. So, und dann können wir auch gleich starten. Stürmer sind alle gut beieinander. Und da kann man vielleicht, ach, den Baba ist auch wieder nicht fit, den lassen wir dann gleich daheim. Den lassen wir auch daheim. Florenzi lassen wir drin. So, Innenverteidiger haben wir einen. Wie viel haben wir denn Ersatz noch? Ach, der ist auch nicht gut, besser dran. Ja, wir müssen auf jeden Fall in der Pause dann nochmal, in der Sommerpause, auf dem Transfermarkt zuschlagen. So, wünschenswert wäre natürlich jetzt ein Sieg gegen die Hotspurs. Ich bin Wolf Fuß. Lassen Sie uns zusammen mit Hansi Küpper, der für die Analysen bereitsteht, das heutige Spiel einleiten. Es wird ein großes Spiel, es wird ein großer Fußballtag. Ich freue mich, dass ich dabei sein kann. Hallo Wolf, hallo liebe Zuschauer. Ja. Die Herrschaften werden wir gleich wieder leise machen. So, aus damit. Gut, die hab ich natürlich auch, wenn ich jetzt so privat spiel. Aber im Let's Play braucht man die nicht. So, also unser Wunsch ist natürlich ein Sieg gegen die Hotspurs. Garantieren kann ich's nicht, weil die ja nicht zu unterschätzen sind. Ich glaub, im Hinspiel haben wir verloren. Ja, und da war die erste Torchance. War nicht stark geschossen. So, Bale. Ja, und da haben wir schon wieder eine reingekriegt. Das ist ja wieder schnell gegangen. Wer war's? Sandro. Ja, unser Trainer mag schon gar nicht mehr schimpfen über unsere grottenschlechte Leistung. Oh, jetzt kommen schon wieder. Okay, Foulspiel, oder? War das nicht Foul? Im Strafraum? Hätte er schon pfeifen können. So. Lennon. Und Einwurf für die Hotspurs. Und das war jetzt abseits. Ja. Gott sei Dank, kann man noch grad sagen. Weil wenn der zum Abzug kommt, dann glaub ich, steht's 2:0. Klassischer Fehlpass. Ja, Dodo passt auf. Und es geht ja in die andere Richtung. Cabaye. Da flitzt noch Santon mit. Scheiße, wie kommen wir denn jetzt da durch? Sonic. Dembele. Wahrscheinlich sprich ich es wieder verkehrt aus. Sandro, der Torschütze. Ja, hätt fast passt. Wenn wir durchkommen. Santon wieder. Ja, war eher bescheiden. Einwurf. Das war ja nix so, wie ich das grad gemeint hab. So, geklärt zur Ecke. Also bisher gibt Tottenham die Dinger, den Ton. Das sollte man vielleicht einmal ändern. Der hat beschissen gespielt. Ja, weiter Ball auf Ronaldo, den erwischt er aber nicht. Lennon. Taylor spielt ziemlich weit vorne. Also bisher haben wir keine Mittel gegen die Abwehr. Aber es soll ja noch nichts heißen. Ja, da ist doch die erste Chance. Destro, glaub ich, war's. Ja, und da ist der Ausgleich. Traumpass auf Destro, der Italiener. Und somit steht's 1:1 jetzt. Also, eine Chance gehabt und schon ist drin. Gut, die zweite. Den ersten Ball hat er nicht gemacht. Aber der zweite hat gleich passt dann. Gut, somit sind wir wieder im Rennen. Also für uns geht's ja um nix eigentlich. Außer jetzt um die Europa-League-Plätze. Jetzt aber bloß nicht wieder uns einfangen. Ja, das ist Batistuta. Kennt vielleicht der ein oder andere. War früher mal argentinischer Fußballer. Hat, glaub ich, die meiste Zeit in Italien gespielt. Cabaye. Anita. Und Gutierrez am Flügel. Und es gibt noch ein paar Minuten Nachspielzeit. Ben Arfa. Links am Tor vorbei noch. Das war jetzt natürlich der Hammer gewesen, wenn wir den noch eingehaut hätten. Aber gut. Nach dem frühen 1:0 haben wir uns gut gehalten und haben verdient den Ausgleich geschossen. So, ändern werden wir nix. Dafür werden wir ein bisschen Taktik ändern. Und zwar auf schnelle Konter. Ich hoff, das bringt was. Also ich hab schon immer das Gefühl, dass das was bringt, wenn man die Taktik ein bisschen umstellt. Bale. Das ist natürlich gefährlich, wenn wir den doch zum Kopfball kommen lassen. Dritte Ecke. Nochmal Ecke. Und das ist, glaub ich, auch nicht so gut, wenn der kleine Anita da drin hat und Kopfball machen soll. Ach so, jetzt war's abseits. Natürlich nie verkehrt. Da ist Dodo. Ja, das war nix so, wie ich gemeint hab. Ja, gut. Kann man geben, muss man aber nicht. Hab ich jetzt nicht so tragisch gefunden, aber gut. Der Schiedsrichter sieht das ein bisschen anders. Jetzt haben die einen Freistoß. Ich hoff, der haut den nicht rein. Eine gute Entfernung. Aber drüber. So, das war wieder Fehlpass. Bale ist durch. Ja, das war nicht so gut jetzt. So, aber der Torwart hat ihn sicher. Auf den kann man sich ja verlassen. Die meiste Zeit. Ja, Ronaldo war heut auch noch nicht so oft am Ball. Halt, das war anders geplant. Ja, nächste Ecke. Wir lassen uns grad hinten ein bisschen schlecht ausschauen. Pass auf, abwehren. So, weg damit. So, und jetzt einmal ein Konter. Ronaldo läuft mit, Destro ist auch dabei. Ja, und somit ist die Sache geklärt. Hätte man besser machen sollen. Destro. Ja, knapp drüber. So, Tottenham wechselt. Dempsey kommt für Sandro. Ja, und immer noch. Jetzt ist er weg. Aber Destro erwischt ihn nicht. Ja, sie kommen nochmal. So, nicht erfolgreich, Gott sei Dank. So, Willem Dafoe kommt. Oder heißt der Willem Dafoe? Oder ist es der Schauspieler, wo ich jetzt mein? Auf jeden Fall kommt Defoe, der Stürmer. Vielleicht heißt der Spieler genauso. Und jetzt gibt's die fünfte Ecke. Die sechste schon. Also die sechste Ecke. Bisher alle erfolglos. So, Moment. Wollen wir den wechseln? Ja, eigentlich eher weniger, oder? Wir haben bisher keine Probleme. Wir lassen's dabei. Destro. Ja, der Pass kommt nicht an. Oh, abgefangen. Ben Arfa startet. Ronaldo auch. Ja, und so macht man das. Destro, zum zweiten Mal schlagt er zu. Also, jetzt führen wir. Wunderbar ist es. Und das haben wir uns hart erarbeitet. Am Anfang hätte ich eher gemeint, die schießen uns richtig ab, Hotspurs. Aber nach unserem Ausgleich sind sie verwundbar geworden und jetzt führen wir. Da haben wir's richtig schwindlig gespielt mit dem schnellen Konter übrigens. So, jetzt müssen wir natürlich nur noch halten. Auf der anderen Seite geht Golka runter. Dieser Innenverteidiger. Ach, war das Foulspiel? Ja, Ben Arfa kriegt die Gelbe. So, jetzt natürlich aufpassen und verteidigen. Bloß nicht an Ausgleich. Weg damit. Ja, das war nicht so gemeint. Lennon, Vorsicht. So, Krul sicher. Abblockt. So, bloß weg damit. Und das war jetzt, was war das? Ach so, Abseits. Gut. Jetzt haben wir überhaupt nicht ausgewechselt. Na gut, juckt eigentlich eh keinen. Ja, der Schiedsrichter pfeift ab. Und wir gewinnen, ja. Super gemacht. Zweimal schlagt der Destro zu. Die anderen haben zwar mehr Chancen gehabt, aber waren nicht so effektiv wie wir. So, in der Tabelle schaut's so aus. Jetzt haben wir natürlich 3 Punkte gut gemacht auf Hotspurs und sind nur noch 12 Punkte zurück. Aber aufholen werden wir das wahrscheinlich nimmer. Dann müssten wir sie gewinnen und die Hotspurs natürlich alle verlieren. Aber wir haben zumindest vor Everton 8 Punkte Vorsprung. Und das ist natürlich gut. Unsere Gegentore sind natürlich nicht so gut. Wir haben 35 Gegentore. So, wir haben schon wieder Schuhe gekriegt.